Hallo meine Lieben, ich wünsche euch frohe Ostern, genießt die Feiertage hoffentlich mit euren Lieben und habt eine schöne Zeit. Ganz viel Spaß zu Ostern mit euren Liebsten im Urlaub, beim Skifahren, wo auch immer ihr es verbringt. Habt eine gute Zeit, bis bald. Hallo ihr Lieben, ich wünsche euch schöne Ostern. Was macht man da eigentlich? Eier färben, Eier essen, Eier suchen, sich auf den Frühling freuen. Hallo ihr Lieben, ich wünsche euch ein frohes Osterfest, lasst es euch über die Feiertage gut gehen, sucht ganz viele Ostereier und genießt die Zeit mit eurer Familie. Bis bald. Schöne Ostern. Auch von mir frohe Ostern und ganz viel Spaß beim Eiersuchen. Happy Easter to you, Happy Easter to you, Happy Easter, Happy Easter, Happy Easter to you, macht's gut. Hallo liebe Fans, es ist Ostern. Ostern ist ein wunderschönes Fest. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Familienfrühstück und ihr habt ganz viel Spaß beim Ostereier suchen. Lasst es euch einfach gut gehen und habt eine gute Zeit und vergesst den Stirn nicht. Hallo meine Hasen, ich wünsche euch frohe Ostern und einen schönen sonnigen Start in den Frühling mit hoffentlich ganz schönen Blumen, die auch echt sind und ganz, ganz toll riechen. Hi, ich wünsche euch frohe Ostern. Ey Lukas, auf den Stuhl. Achso, okay. So, ich muss jetzt hier mal was loswerden. Und zwar alle finden immer den Weihnachtsmann so toll, der mit seinem Sack und seinen Geschenken und seinem Schlitten und seinen Rentiert. Und alle sagen, der Osterhase, der ist ja so bescheuert. Ein Hase, der Eier versteckt. Ich sag euch mal, wenn ihr das denkt, dann schreibe ich euch auf meine Liste. Ich habe nämlich auch eine Liste. So, das muss ich jetzt mal loswerden. Was war das denn?